Moin Moin. Lang ist es her, dass wir wieder von uns hören lassen, ne? 2-3 Wochen kein Video, aber jetzt sind wir wieder unterwegs. Guckt euch das an. Im Wald unterwegs. Minus 4 Grad aktuell. Wir bauen uns jetzt gleich ein Shelter und dann kochen wir noch was. Und wie das Ganze ausgeht, das schauen wir dann mal, ne? Ja, ob wir überleben, ne? Oder nicht. Werden wir dann später sehen. Das ist arschkalt. Hier ist gut was an Birken, ne? Hier ein Messerchen. Wir holen uns jetzt schon mal ein bisschen Birkenrinde, damit wir nachher ein Feuer gestartet bekommen. Wo nicht so viel Schnee drauf liegt da. Da hinten liegt doch einer, der hat richtig schön Probleme da. Kannst Da knicken. ist doch ganz schön viel Pilz dran, ne? Ja. Diese Zippel hier, die brennen schon. Richtig gut. Guck mal hier hängt es auch einfach so. Das kann man einfach schön ruhig so in Streifen was abreißen. Einschlitzen. Dann die Rinde da runterpulen. Wir haben ja vorhin schon ein bisschen was gesammelt. Jetzt haben wir noch nicht viel. Und diese ganzen Schnipsel, die steckt mal schön in die Tasche, dass sie schön warm sind. Ich habe das beste Messer aller Zeiten, hast du gerade gesagt. Ja, das ist so stumpf. Wie manchmal die Sprüche, die ich dir reindrücke, ne? Ja, das ist super. Ja, Hier haben wir noch ein schönes Stück. aber darf ich dir mal was sagen? Ich freue mich gerade wie ein kleines Kind, dass wir wieder draußen im Wald unterwegs sind, ne? Ja, ich mich auch. Hier. Kannst du loben. Und der alte Sack freut sich auch. Alter, ich bin so wirklich, wie lange ist das her? Straight Line war das letzte, was wir richtig gemacht haben, Outdoor, ne? Wald gemacht haben, ja. Ja. Und das ist ja schon fast ein halbes Jahr her. Endlich wieder im Wald. So, ja Leute, könnt ihr mal sehen, was ich für ein Dulli bin. Ne? Hier steht ein kaputter Baum. Wenn der mal nach oben filmt, da ist nichts mehr. Der wird wahrscheinlich auch so umfallen. Guckt mal, was hier dran ist. Hier sind einfach so viel Birkenrinde, brauchst du nur einsam. Warum sammeln wir die Birkenrinde überhaupt? Für die Leute, die gar nicht wissen, was wollen wir damit? Feuer machen, das zeigen wir ja. Zum Feuer machen. Steckt schön ein. Und damit kann man richtig gut Feuer machen. Ein bisschen was Totes, Ja, einmal mitnehmen. ein bisschen Reisig. Kann man das schon mal in die Tasche stecken. Einfach rein in die Tasche. Minus 4 Grad haben wir es aktuell. Also es ist sehr kalt, aber mir ist gar nicht so kalt. Wie geht's dir? Also mir ist relativ warm und wir laufen jetzt. Ja. Der Spot ist doch schön. Schön, schön. Man sieht es leider nicht so ganz, aber es fängt so ein bisschen an zu schneien hier. So, ich wäre soweit. Oh, ich glaube, das wird gut. Dann mal los. So Leute, wir haben uns erstmal schnell einen Wetterschutz gebaut hier mit dem Tag, weil es schneit. Wenn man da mal so rausfilmt, sieht man es auch, dass es schneit oder auch nicht. Wo ist das mal hier? Der Wetterschutz. Den Wetterschutz gebaut. So. Ein bisschen Kochgeschirr. Aber jetzt kommt das Beste. Übrigens an alle Tierfreunde und die es glauben, sie wären es. Bei uns werden heute natürlich Teile von toten Tieren verspeist.
Also wir sind da jetzt nicht so vegan am Start oder so. Nein. Aber schönes Gewürz. Und bei Hähnchenflügel habe ich natürlich aus nachhaltiger Quelle bezogen. Ne? Also nicht hier Tierquälerei, sondern das ist schon hier. Das ist alles gutes nachhaltig. Ist ja wohl klar. Ja, Kühlkette brauchen wir uns heute auch keine Sorgen drum machen. Bei dem Wetter. So, Müll. Dort wieder hineinstecken. Ein großer. Ich hatte dir, glaube ich, mal vorhin so ein Fläschchen mit Olivenöl gegeben, ne? Jo, das ist in meiner Tasche. Müsstest du mir erreichen. Wenn du dann mal eine Geruchsprobe der Gewürze nimmst. Alter, was ist das? Oh, Junge. Das hat die Dame des Hauses zusammengekredenzt. Das kann die Dame aber. Die hat es irgendwie drauf. Mit Gewürzen kommt die klar. So, wir müssen das Ganze natürlich ein bisschen... Komm, viel hilft viel, ne? Ja, immer auf da. Boah, Junge. Ja, ich glaube, das Frauchen hat das schon passend. Ja, hier ein bisschen vernünftiges Olivenöl ist natürlich auch wichtig, ne? Mhm. Keine Werbung jetzt für den Hersteller, aber tun wir ruhig mal ein Schlückchen rein. Dann ist das Pülleken sowieso fast leer. Alter, mega. Ja, muss natürlich sagen, die Köchin des Hauses hat das Ganze natürlich alles portioniert für mich, weil ich bin da eher so nicht der kochaffine Typ. Und dann gucken wir mal, wie das denn gleich wird. Also es riecht jetzt schon Das riecht geil, ne? mega. Also da kriegt man Hunger beim Riechen. Ja, so sieht das dann fertig mariniert aus, ne? Oh, mega. Oh, mega. Ich kann natürlich nicht sagen, was alles in dieser Gewürzmischung drin ist. Also ich weiß, da ist Zwiebel, Knoblauch, Paprika, Chili, irgendwas noch. Also es riecht einfach, ne? Boah, wenn ihr das riechen könntet, Der Mann. Hammer. Salz, Pfeffer, Also es ist mega. Es ist auf das jeden Fall alles schön richtig getrocknet mega. und da zusammengemixt zu so einem, das ist mega. So, dass ihr seht, wir stecken unser Müll auch immer schön gleich wieder ein. Ne? Natürlich. Ist ja wohl klar. So, das darf jetzt ein bisschen ziehen. Wir bauen jetzt am Shelter weiter. So, Seite 1. Erstmal provisorisch. Wir versuchen das gleich noch ein bisschen dichter zu machen. Rein in den Wald. Let's go. Die Bäume liegen am Boden. Die sind kaputt. Ja, das soll ganz gut. Den Schneeblumen beschäftigen. Wir versuchen unseren Shelter ein bisschen vor Wind zu schützen. Der Onkel ist da hinten richtig hart am Ackern. Ich chill hier so ein bisschen am Wasser. Nein, ich chill nicht. Ich suche Tannen. Guck mal. Da haben wir doch hier was. Ja, das schaut gut aus. Das schaut gut aus. So, hier ist auch irgendwie ein Wildpfad oder so. Oh, ein Trampelpfad. So, das brauche ich.
Davon brauche ich jede Menge. Jede Menge. Also ich habe hier so ein bisschen was gesammelt. Ich gehe mal zurück. Mal gucken, wie weit Onkel ist. Wir versuchen es hier. Oh. So. Das hat geklappt. Oh, schön. Schön, schön. Hier. Bisschen was. Ich glaube, da geht noch mehr, wa? Ist ein bisschen dicht gehangen mit dem Zeug. Hast du gut gesammelt. Ah, reicht das schon? Muss ausreichen, aber. Ich gehe noch mal los. So, wieder ein bisschen Ausbeute. So sieht man aus. Wenn man durch den... Oh nein, ey, so sieht man aus, wenn man durch den Tannenwald gelatscht ist. Ich bin voll mit Snow. Ja, ein bisschen was habe ich jetzt wieder gesammelt. Ich hoffe, es reicht. Mal gucken. So. Schaut schon gar nicht so schlecht aus. Oh. So, der Grill ist auch fertig. Der Mini-Grill. Ja, da tun wir gleich unseren Stuff rein. Und hier Onkel Nomad, der ist gerade so ein bisschen für seinen WhatsApp-Status was abmachen. Ne, der muss den Leuten hier präsentieren, was wir hier gezaubert haben. Ist ja nicht schlimm. Kann er ja auch machen. Ja, also hier hat er sich so ein schönes Schlafsetup aufgebaut. Schön. Einfach schön. Hier lässt es sich aushalten. Ja, also es ist so ein bisschen, man sieht es nicht, es schneit so ein ganz bisschen, wirklich nur so minimal, ne? Also trocken hier drinne und ich sitze hier auch tatsächlich bei minus 4 Grad im T-Shirt, weil es ist irgendwie relativ warm. Liegt auch daran, weil ich gerade hier durch den Wald gelaufen bin, um hier Material ranzuschaffen. Aber ja, gleich kann es losgehen. So, setz die Mütze auf, Jungchen. Mütze auf, jetzt kann man nicht mehr frieren, ne? So, dann erklär mal was. So, also, was haben wir hier überhaupt gemacht, ne? Also, wir sind ja hier angekommen und ja, es schneit immer noch so ein bisschen, aber es schneit. Leicht. Und dass wir natürlich nicht so einschneien und nass werden, haben wir uns gedacht, wir bauen uns mal schnell so einen Wetterschutz. Dann haben wir hier einen Tarp aufgespannt, Bodenplan hingelegt. Geht weiter, ich innerhalb finde von, von unter 10 Minuten war das erledigt. Ne? Einfach Tarp an beiden Enden am Baum festgebunden und dann ist das Thema durch. Ne? Bodenplane drunter. So, nun hatten wir aber das Problem, der Wind kommt genau von dieser Seite hier und der Schnee ist halt immer schön in den Shelter rein. Und dann haben wir halt angefangen, hier ist einfach so ein Stock dran gelehnt, ohne Paracord, ohne alles, einfach nur Stock dran gelehnt, schräg, ein paar Stöcker dran. Und hier unten liegen Haufen umgekippte Bäume, wo halt noch so ein bisschen Grünzeug dran ist. Jo. Dann haben wir das Grünzeug einfach abgepflückt und haben das hier so ein bisschen winddicht gemacht. Jetzt schneit es halt nicht mehr rein, auf der anderen Seite auch so einen kleinen Windbreaker gebaut. Und dann ist das Thema durch. Ne? Da kann man jetzt wunderbar auch mal eine Nacht drin pennen.
Und das ist hinter dir, unter deinen Füßen liegt übrigens auch noch Birkenrinde. So, wunderschöne Schneelandschaft. Wir haben unser Feuerchen mal so ein bisschen abgeändert. Werdet ihr gleich sehen. Also wunderschön. Man sieht so leicht. Oder? Ja, hier. Das Feuerchen kann man leicht sehen. An sich. Also ich könnte das Shelter von hier aus nicht sehen, was wir uns da zusammen gebastelt haben. Also es geht. Es geht. Schön, schön. So. Wunderschön. Viel besser. Viel besser. Mein Gott. Irgendwie ein sehr schöner Tag heute, wa? Gucken, wie lange er so sehr schön bleibt. Optimistisch bleiben, wa? Bisschen warm ist es schon. So, wir machen hier gleich einen schönen Tee. Hast du den Tee mit? Oh. Ja. Ich glaube, unsere Grillrosthalterung brennt. Der Apfel hier. Schön Winterapfel. Winterapfeltee. Das Wasser ist schon schön heiß. Muss nicht schmecken, muss wirken. Wirke. Ah, das ist schön heiß. Mach mal den Krümel daraus. Was für ein Krümel? Da ist kein Krümel. Bist du ein Krümeltee-Trinker? Das ist ja fein. Oh, Winterapfeltee. Heiß, Junge! Heiß! Das ist heiß, ja. Alter, die Tasse wird heiß. Schön, schön, ne? Oh, hier, komm, nimm noch einen Schluck. Ah, Prost, ne? Vorsicht mit deinem Finger, nicht, dass man da drauf. Ah, das reicht schon, Junge. Gönn dir auch mal was. Kanne leer machen. Ja, hier, ja. Schön, schön. Oh, der dampft richtig herrlich, Alter. Deckel runtergefallen. Ja. Oh. Das ist doch nicht schlimm. Oh, riecht der mega. Ist geil, ne? Ja, mega, ey. Oh, den nehme ich auf den Tee. Gleich noch richtig schön abschmatzen. Ja. Oh, die Laune, die steigt. Die Oh, Laune, ja, die ja, steigt. ja. Guck mal, Wie hier lange ist- geht's los? Das Glutbett sieht auch gut aus. Oh, zeig mal hier. Oh, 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 oh. Oh, mega. Mega geil, oder? Oh mein Gott, ey. Oh. Oh, mega. Mega, mega, mega. Wir müssen gleich ein Stück Holz nachlegen. Oh, Alter. Dazu natürlich den Tee, ne? Ist ja klar. Das war's, ne? So, ich bin tatsächlich der Erste, der hier probieren darf. Boah, das sieht auf jeden Fall mega aus, ne? Der ist auch noch sau heiß. Ich lasse den kurz ein bisschen kühlen und dann hauen wir rein, ne? Oh, guck mal, wie das da schön brutzelt. Ei. sauer Und da heiß. guck ihn dir an. Hey, Ladies and Gentlemen. Oh, Ich hau das mir jetzt den neckt ersten da sich Happen jetzt da rein. schön so ein Flügel rein. Ist durch, alles gut? Oh, guck mal. Oh, das sieht aber schön aus. Junge. Und auch schön durchgezogen, die Marinade. Und oh, Junge. Und schön zart wie Butter. Ah, Alter. du Scheiße, ist das geil. Sich auch schön die Hände wieder sauber machen. Ist ganz drin. Ah, das wird nichts. So, meine Damen und Herren, ich habe mich wieder warm eingetütet. Da hinten ist der Onkel. Das ist wieder typisch der kleine Nomad. Ne, der moderiert wieder ohne mich ab. Ne, er meint immer, er ist alleine. Den Onkel gibt's gar nicht.
Ne? Da sagt doch mal der Onkel, das ist so ein kleiner Kaulquappenkauer. Könnt ihr mal sehen, mit was ich mich hier den ganzen Tag so Ja, klein. da hast du recht. Scheiße. Ne? Muss mich ja auch mit Leuten rumärgern, die älter aussehen als sie sind. Aber ist ja egal, ne? Ich sehe auch nicht so gerade extrem jung Sieht aus. auch nicht so jung aus. Ach Komm. Da unten ist ein Bach, da will ich noch nicht drüber. Wie gesagt, das war's auf jeden Fall Ja, mit hier. dem Video, ne? Im Halbdunkeln will er hier straight line laufen, ne? Hier wieder über so einen ollen Bach, Alter. Das ist ein Ich gehe da gleich drin baden, Eisbaden. Das war's auf jeden Fall mit dem Video. Es hat gut gemundet und es hat Spaß gemacht. Ne? Also Jetzt war fein. wirklich, das war ein Tag. Also Hat Spaß gemacht. der Dopaminpegel, der ist in die Höhe geschossen, würde ich mal sagen. Oh joa. Deswegen, wir sehen uns beim nächsten Video. Haus rein.